So, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir wieder Heiß ist der Scheiß! Heute mit dem Domi, mit dem Freddy, Putzer! mit dem Toni und mit dem Vinci. Peace! Und heute gibt es wieder eine coole Geschichte. Oh je. Also sagen wir mal, let's go! Und viel Glück, sage ich auch. Das habe ich nicht gewusst, noch andere Spiele. Viel Glück. So. Die Post ist auf die 5-jährige Tochter, also das ist Svea, von deiner Nachbarin Sandra auf. Bei der Ankunft stolperst du über so einen scheiß Staubsaugerroboter. Du hast ein schlechtes Gewissen und gehst dann mit der Lea zusammen in einen Mediamarkt einen Ersatz kaufen. Also, frage ich, wie teuer ist ein iRobot Roomba 675 Saugroboter? So. Preis ist drin. Ja, genau. Es ist App steuerbar. Maximale Betriebsdauer ist 1 Stunde. Das ist ja nichts. Flächenleistung ist nur 80 Quadratmeter. Oh je. Das ist viel wenig. Schallleistungspegel ist 58 Dezibel. 58, guck. Ja, das ist recht Das ist wild ja, das ist eigentlich. recht lieb. Dani? So. Mal grad. Habt ihr alle eingeloggt, Ja. oder? Mhm. Gut. So mit 152 Franken. Das Fred hat 230. Das Dani hat 350 und das Vinci hat 175. Und der Preis ist 280. Also 271, 70. Also, wer ist näher dran? Oder habe ich richtig gerechnet? Ich muss einen Rechner holen. Oh, das stimmt schon. Nein, stimmt nicht. Nein, ich bin nur 70 Minus. Franken. Ein bisschen mehr als 70. 2, 7, 9, 70. 70, ja, und das Freddy hat 203. Ja, das Freddy hat gewonnen. So, wir gerade wieder technische Probleme gehabt. Ich glaube, heute spielen zu viele Leute im TS. Ja, zu viele Leute im TS. Sagen wir mal. Gut, dann hat Freddy hier einen Punkt geholt. Und gehen wir weiter. Du erinnerst dich, dass die Mutter gesagt hat, dass die Lea gerne mit einem Puppenhaus spielt. Genau in dem Moment schmeißt Lea ihr Puppenhaus aus dem Fenster und sagt dir, dass sie alles gesehen hat und weiss, was du mit dem Saugroboter gemacht hast. Sie sagt, sie würde schweigen, wenn ihr ein neues Puppenhaus kaufst. Und zwar das Seaside Cottage. Also, wie viel kostet Spielhaus Seaside Cottage? Das Puppenhaus. Ja. Ist das 1:1? Oder ein. Ich könnte dir die Abmessungen sagen. Ja. 151 cm mal 131 cm mal 200 cm. Ja, das ist ein 60. Da müssen wir den Preis ändern. Scheiße. Boah. Spielhaus mit Kunststoff, Dachziegel, Eingangstür und vielen kleinen Fenstern. Altersempfehlung ab 3 Jahren. Küche inklusive Pfanne, Topf und Pfannenwender. Alter, was läuft denn da ab? Alter, Pfanne. Das ganze Küche. Mit funktionierender Türklingel, Alter! Wow! Was die sind. Warte, von den Türklingen müssen wir 50 Rappen driften. Ey, das ist ein Doppel A. Drei A-Batterien sind da nicht enthalten, gell? Mhm. Das muss ich vielleicht noch sagen. 8. Haben sie alle eingeloggt? Ja. Gut. Das Dom hat 99 Franken. Das Fred hat 187. Das Dan hat 550. Jo. Also 500 Franken und 50 Rappen so. Genau. Und das Vinci hat 505 und 5 Rappen. Und der Preis ist von Spielhaus Seaside Cottage ist 589 Steine. Ja, Bro. Also ist das Vinci näher dran. Ja. Er hat einen Punkt geholt. Krass. Juhui! Ja. Ich freue mich. Gehen wir zur nächsten. Artikel. Geschockt von der Erpresser Lea läutet auf mal das Telefon. Sandra ist. Sie fragt nach, wie es noch geht. Hä? Schweißgebadet und nach einem Runterschlucker zeigt sie, dass alles Paletti ist und hebt Spanisch auf. Legst nachher das Telefon genauer an und meinst, das könnte das gutes Geschenk für deine Freundin zum 5-jährigen Jubiläum sein. Weil du keinen Plan hast, was Scheich heute morgen der Tag ist. Wie viel kostet ein Stacked Bundle W60P von der Marke Yealink? Oder Yealink? Ist das eine Chinesenfirma oder was? Ja, das weiß ich nicht. Bis zu 8 SIP-Accounts. PoW-fähiger LAN-Anschluss. Erweiterbar bis zu 8 Mobiltelefone, bis zu 8 gleichzeitige Anrufe. Warum auch immer man das will. 10 bis 8 Zoll Farbdisplay und Telefonbuch für 100 Einträge. Headset-Anschluss über 3,5 mm Klinkenbuchse und eine Schnellaufladung, 10 Minuten Ladezeit für 2 Stunden Betrieb. God damn it. Shit. Also genauso wie ihr es seht, kauft ihr das. Also zwei Telefon und das Mittelteil da. Ah, verdammt. Und also nur die drei Sachen. All die drei Sachen. Okay. Genauso, wie es abgebildet ist. Ja. Nein. So. Alter, was machst du denn da? Nicht rechnen oder was? Nein. Chill. Ich bleibe mit der. Sind alle eingeloggt? Ja. Da mit 254 Franken, das Fred hat 187, das Dani 355 und 61 Rappen. Das sind schon 202 und 2 Rappen. Und das Yealink Decked Bundle W60P kostet 199 Franken. Ja! So, das Vinci hier wieder einen Punkt geholt. Wie hat's Vinci? Kommt schon. Vinci 2 Punkte. Nein, aber wie viel hat's Vinci gesagt? 200. 202 Ja, moin. und 2 Rappen. Gehen wir weiter. Die Lee schaut dich mit ihren seelenlosen Augen an. Ein kalter Schauer geht ihr über den Rücken. Fragst daraufhin panisch, ob sie nicht Lust haben, ein Brettspiel zu spielen, um das Eis zu brechen. Also, wie viel kostet ein Kinderspiel Eile mit Weile? Ja. Altersempfehlung ab 3 Jahren. Ist das Holz? Spieldauer 20 Minuten. Wart grad, ey! Der Klassiker unter. Das ist ein Klassiker unter den Spielen. Für 2 bis 4 Spieler, hergestellt aus Holz. Und Abmassungen sind 30 mal 30 cm. Also alles aus Holz. All die Figuren da. Ich weiß nicht. Okay. Hergestellt aus Holz steht drauf. Ja, nein. Oh Mann. Ja. Hat er eingeloggt? Ja. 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 Gut, das Da mit 23, das Fred hat 30, das Don hat 29, 99 Also, und das Vinci hat 45, 45. Und der Preis ist 34 Franken. Und hier holt Freddy einen Punkt. Let's go! Momentan steht 2 zu, also 2 Punkte hat Freddy, 2 Punkte hat Vinci, das Dani und das Dom hat leider 0 Punkte. Aber weiter. Du spielst eine Runde mit ihr, es läuft alles rund. Bis sie auf einmal anfängt zu tullen. Du sagst dir, ah, du sagst. Was? Ah, das sind ja die. Ah, du denkst dir, Alter, niemand wieder passe ich auf dich auf. Sie heiratet, dass sie ihr Baby will. Ich sehe es, aber finde es nicht. Sie wird immer lauter. Ich säckle mit ihr ins Konsum und kaufe ihr ein neues Baby. Also, wie viel kostet ein Puppensoft Touch Blow Ice? Oh Gott. Oh Gott. Ah, schlimm. Ja moin. Oh, Basel. Altersempfehlung ab 3 Jahren. Puppe mit neun lebensechten Funktionen. Oh. Da steht leider nicht drauf, was für Funktionen. Puppengröße. Alter! Puppengröße 43 cm, inklusive passendem Body und Mütze. Mit Zubehör wie einem Schnuller, Fläschchen, Teller, Löffel, Windel. Und trinkt, weint und macht Pipi ins Töpfchen. Da steht genau so drauf. Ja moin. Ah. Das ist eigentlich ein labbes Baby, das du kannst kaufen. Wenn du kein Sekt kannst leisten. Scheiße. Wow, Kritisch. wir driften. Wow. Saudi-Arabien hat jetzt auch Kinder, glaub Kinder. Was haben sie? Ah ja, Kindertätig-Verbot oder so. Tätig von Minderjährigen. Nein, Kinderauspeitschung. Ah, nur das? Ja. Ich hab gedacht, eure. Okay. Nur das! Ja, nein! Nur das! Ja, ich hab Ja. nicht so gemeint, aber schon gut. Oh, Ja. Ah. Ja, das ist jetzt ein, wie sagt man dem, Ausschweifer. Und dann alle eingeloggt. Nein, Ja, ist gut. Jetzt. Gut. Hier mit 43, zufrieden 69. Ich lasse jetzt mal die stehen, die Zahl so lassen stehen. Da nicht 60 und sind jetzt 65, 45. Und der Preis ist von der Puppe Soft Touch Blue Eyes ist 49, 95. Jetzt hier mir einen Punkt geholt. Endlich. Scheiße, ich hab vorher 45 Glück gehabt. Kein Job jemand. Ah, fuck. Nein! Hab ich nicht gesehen. Hab ich nicht gesehen. Ah, Jetzt ist alle schon am Googlen. Ne? Während dem Einkaufen kommt der C, So. dass Menschen euch etwas zum Essen brauchen. Die, die sogar es schafft, eine Tiefkühlpizza äusserum zu verbrennen, während sie innenwendig noch gefroren ist. Kaufst einfach die nächste beste Barilla Spaghetti und Tomatensauce. Vielleicht kann ja die Lea kochen. Also, wie teuer Ja, ist die ist 5. Barilla? Ich hab ja gedacht. Ja, die unter Druck setzen, die weiß genau, die ist Erwachsene. So. Ah, Ah, alles klar. Zutaten: Tomaten, Fruchtfleisch 73,9%. Ja, das steht. Tomatenmarkkonzentrat 12%, passierte Datteltomaten 4%, Sonnenblumenöl, Zwiebeln 2,8%, Zucker, Salz, natürliches Aroma, Knoblauch, schwarzer Pfeffer. Allergiker-Infos, vier hervorgehobene Zutaten. Wie teuer ist so ein Barilla? 3,50. 650. 6,50. Freddy? Das ist die grosse, gell? Keine Ahnung. Es gibt ja die grosse mit. Nein, die grosse. Ich kann leider nicht drauf, wie viel Milliliter. Fuck mich ab. Schlägerei. Stome hat 420. So 4 Franken 20, Freddy 3,50, Stone 3,50. Findest jetzt 6 Franken 66. Und der Preis ist von der Barilla Tomatensauce Pomodoro ist 3 Franken 50. Alter. Aber. Keinen Punkt Mit oder beide ein? Ja, das ist die Frage. Aber keine. Muss ich dem Notar anrufen? Das ist einfach Ich wirklich weiss einmal Leute nach, kommst du in so einem anderen Outfit und spielst Notar. Nein! Nein! So, also für mich kann beide einen Punkt bekommen. Ich bin wieder dafür. Oh. Gut, Ja, dann. beide einen Punkt. Da nicht ein Punkt jetzt. Jetzt hat jeder einen Punkt mindestens. So nicht 3 Punkte, zumindest 2 Punkte, somit 1 Punkt und so nicht 1 Punkt. Nicht gut. Müssen aufholen. So. Es läuten die Glocke. Gut. Ui! Nach der Messe wird Lea müde. Yes, denkst du. Und dich Ski ins Bett bringen und hoffst, dass kein Messer ins Rick verkommst, wenn du in unser Zimmer gehst. Was? Die Geschichte. Sandra ist nach 30 Minuten gekommen und hat dir lausige 20 Franken gegeben und als Trinkgeld noch ein Merci Schokoladesix. Also, wie teuer ist Schokoladenpralinen Merci Petit Dose? 1 Kilo. 1 Kilo. Das ist Oh, 1 Kilo. Sieben erlesene Schokoladenspezialitäten. Eine Auswahl der beliebtesten Pralinee-Sorten und mundgerecht verpackt. Packungsgröße 1000 Gramm. Sorten: Kaffeesahne, Edelvollmilch, dunkle Vollmilch, Mandel, Pralinee, weiße Crisp, Nougat Crunch. Habt ihr alle eingeloggt? Ja. Nein. Das ist gut. Yep. Somit 24,50. Fred 21,90. Stanet 21,99 und Swinchet 13,80. Und der Preis von Schokoladenpralinen Merci Petit Dose 1000 Gramm 1 Kilo ist 19,95 Franken. Ja, Mann. Da hat Stani einen Punkt geholt. Gut. Ja. Mit diesen 20 Franken gehst du noch schnell in einen Ausgang, verteilst deine Merci Schokoladezeugs an den Nächstbesten und begibst dich heim. Auf dem Bett liegt ein Pyjama. Ein Star Wars Pyjama mit der Notiz „Alles Gute für den 5 Jahres Jubiläum“. Denkst dir einfach, wieso? Ich habe ein Star Wars Pyjama wollen. Hä? Nein, stopp! Hä? Ich hab's falsch Ich gesehen. hab ein Star Wars. Wieso? Ich habe ein Star Trek Ah. Pyjama wollen. Ah. Wieso checkt ihr den Unterschied nicht? Also, wie teuer ist ein Star Wars Pyjama Set? Pyjama Set besteht aus einem Shirt und einer Shorts. Länge, normale Länge. Alle. Passform, normal geschnitten, Ausschnitt, Rundhals. Bedruckt. Shorts hat eine Schnürung mit Gummizug und ist komplett bedruckt. Nein. Nani. Warte noch auf eine Antwort von Freddy. Ja, sag mal so. Sag mal so. Alle klar. Jupp. Jupp. Gut. Damit 50, 55. Fred 49, 90. Sonic 39, 90 und sind schon 13, 80. Was? Kollege. Und Keine Ahnung. der Preis von Star Wars Pyjama ist 48, 95. Jetzt Freddy. Ah. Punkt geholt. Du so hoch bist. Ja, 30 für das Trikot und 20 für die Hose, habe ich jetzt gedacht. Mensch, das sind Markenkleider. Ah, ja, Also, stimmt. was Ich haben wir kaufe denn, die aber nicht, das sagen. Branded, labeled, I don't know, Disney. Disney, weißt du, das ist doch hier alles. Ja, aber wer. Was hat man denn? Star Trek hat ja schon 49 ausgegeben. Star Wars, oder? Oh. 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 Oh, sag. Mir ist kein Übergang zu dem Artikel sicher. Darum, wie dir ist ein Kongsfjord Boxspringbett. Ui. Mit Sprungvater oder was? Das weichgepolterte Kopf, Alter! Das weichgepolsterte Kopf, Alter! Das weichgepolsterte Kopfteil stützt bequem beim Sitzen, Fernsehen oder Lesen im Bett. Die einzelnen umhüllten Taschenfedern reagieren punktgenau und gewährleisten so eine optimale Druckverteilung und ergonomische Anpassung an die Körperform. Eine Schicht Memory-Schaum in der Matratze passt sich der Körperkontur an, wirkt druckentlastend und sorgt für entspannte Nachtruhe. Hat er gewusst, dass die Betten, die sich der Körperform anpassen und dass das Rückgrat gerade ist? Dass das gar nicht so gesund ist, weil sich das da irgendwie so fest dingst. Gar nicht so empfehlenswert, interessanterweise. Ja. Mal lernt man Das sind etwas. Weichärten am empfehlendsten. Scheiße, jetzt mag ich die Frage in der Wandtafel für jetzt bald raus. Nein, Spaß. Ja, wir So, und alles, was du Nein. nicht switchen fällt noch. Ja, ich bin am Überlegen. Und dann kannst du nicht erlauben. Null. Hirn abstellen ist nur erlaubt. Ja, ach nein, das kommt. Ach, keine Ahnung. Ich versuche keinen Plan. Gut, alle in die geschaut? Ja, so. Dass die Boxspringbetten vielleicht teuer sind, habe ich gemeint. Damit 1400. Boah. Das Fred hat 541,95. Ich wollte zu dir kommen, wenn du Möbelhändler warst. Daniel, Ja, scheiße, da bin ich raus. du hast 1099. Das Wünschen 355,69. Ich gehe Bei lieber dir zum wollte ich Vincent. euch wünschen. Ja, ich keine Ahnung. Und der Preis vom Kongsfjord Boxspringbett ist 2576. Oh, schön. Ja, Ja, da. genau. Und hier hat Tome einen Punkt geholt. 1700 verschätzt. Alter, Nein, gönnt dir das ist schon eine mal den Namen Investition. Kongsfjord. Das tönt schon Das ist teuer, so Alter. ein Marco-Bett, oder? Ich sehe da keine drauf. Keine Marco. Das ist etwa ich sag, das ist ein Marco Ja, Kongsfjord. aber schon. Etwas wie Ikea oder so. Ja, das. Gut. Da du seit dem Vorfall mit der Teufelslea nicht mehr im Dunkeln kannst schlafen, musst du dir ein Nachtlicht kaufen. Also, So Trauma. Mit dir ist das Kornsnön Nachtlicht LED. Weißkaninchen Batteriebetrieben. Alter. Ja, was gibst du im Internet eh für die Sachen zu finden? Echt, ich. Diesmal habe ich es nicht vorbereitet. Diesmal hat es meine Freundin vorbereitet. Ja, Aber ich habe die Geschichte geschrieben, keine Ahnung. Ach so. Ich hoff's. Kurze Aber ich gebe noch- Anekdote zum Vinzenz. Gell, auch noch da zu meinem 89 jetzt, wenn er erzählt hat, dass er solche Lampe eingebraucht hat. Einfach, hat es mir noch keine Lampe gegeben, sondern ein Kätzchen. Und weißt du, was die Pointe ist? Was? Hä? Gewesen. Entschuldigung. Ich lese ganz schnell die Beschreibung. Das ist eine recht Hä? lange Ich kann Beschreibung. den. Hä? Ich komm nicht nach. Was? Bitte, hä? Schon gut, das wünsche Ja. ich. Es hat 5 Sekunden. Ja. Das Nachtlicht ist klein und passt gut ins Gepäck. Oho. Wenn du verreist oder bei Freunden übernachtest. Oh, oder bei Freunden übernachtest. Was? Batterien sind separat erhältlich. IKEA empfiehlt Lada aufladbare Akkus. Leuchtet 15 Minuten lang, wenn das Kind auf die Nase drückt. Ja, und dann, wenn du länger nicht Du musst kannst nur schlafen. drauf drücken. Fest der Trick. Das weiche Licht erzeugt im Dunkeln ein blendfreies Licht und bedeutet, dass die Akkulaufzeit lange reicht. LED-Leuchtmittel integriert. Das LED-Leuchtmittel hat eine Haltbarkeit von ca. 25.000 Stunden, das entspricht ungefähr 25 Jahren, wenn die Leuchte 3 Stunden täglich eingeschaltet ist. Habt ihr alle? Ja, schon längst. Gut. Sto mit 35 Franken, das Fred hat 7 Franken 90. Stan 31,90 und Swinch hat 29,90. Und das hier ist ein letzter Artikel gewesen. Also, nicht wird hier. Das Kornsnö Nachtlicht, LED Weißkaninchen und Batteriebetrieben, kostet 5,95 Franken. Was? Der Freddy Alter, das ist ein Ramschprodukt, ey. Punkt geholt und hier hat das Freddy euch gewonnen in dem Spiel. Bravo. Ah, krass. Wie heiß ist der Scheiß? Wie hoch habt ihr gestellt? Ja, das ist ein höherer Ramschprodukt, das. Ja. Ja, Digga, Ikea, bin da ich dir, ich Alter. echt schon schön. Nein, Alter. Alter, 40 Steine. Ich war maximal Ja. auf 10 Stutz gegangen für einfach blöde Lampen. Ja. Ja, aber nein. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann klickt doch auf Abonnieren und vergesst nicht, das Glocke drauf zu drücken. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, wo das Freddy gewinnt. Let's go. Müsst ihr den anderen Smash den Like-Button! Smasht den Like-Button. Sonntag Regeni. Tschüss. Alter! Oh je. Alter Schwede. Ja. Ja. Fuck! Sorry!